so ein Sinneschalter los. Und das geschafft, die Stadt Nummer 71, Georg Wiegemann noch in der Position hinter ihm zu halten. Volles Bild, die beiden, der zweite und der dritte, sind hier voneinander gegangen. Das ist der Grundmann, der gewonnen hat. Peter Möcke, morgen werden wir die Vater reden. Die liegen sich nicht viel, also die beiden ganz exzellente Fahrer. Also Stefan. Da ist er nochmal zu sehen. Diesen wunderbar vorbereiteten Auto. Und auch das hat ja eine Form. So, damit wird abgewinkt an dieser Stelle. Und 108 ist schon bei den Noten. Können da auch winken, obwohl er in den Vollwegen wird. Cobra gibt vielleicht ein bisschen mehr aus von innen nach außen. Der kommt jetzt auch gleich. So, da geht es schon zurückgeflaggt ins Fahranlage. Wir sehen auch Schrank 3, die 6 Beine. Das wie erwartet, der wollte nicht als große Überraschung, aber dann die Blitz mit dem ersten Marken, noch sind der Jaguar und der Lotus Cortina kommen bei hinten vorbei. Wenn jetzt bei den nächsten dabei ist. So, jetzt haben wir die beiden Kolben drin und den Aston Martin, glaube ich, jetzt gerade auch. Hier ist er. So, jetzt haben wir den Anschluss wieder gefunden. Nebel bleibt also auf dem Stadtrang und jetzt kommt die kämpferische 70 gleich angesaust. Sonst, Entschuldigung, das war der Elfer von Hans-Günther Leidig, der den 19. Rang hatte im Qualifying. Jetzt scheint die Sonne wieder, was für ein Zauber. Wir haben nochmal ein schönes Fernsehbild auf den Torero, wo
und eine Jaguar E-Type, die jetzt hier gemeinsam über die Linie kommen. Das Auto auf der rechten Seite, das ist das seltenste hier im Teilnehmerfeld. Und der eine oder andere wird jetzt noch freundlicherweise vom Kameramann abgeholt. Die 45 ist der Frank Laudenfloß mit seinem weißen Porsche 911 mit blauen und roten Streifen. Super originalgetreu. Hier ist die Nummer 523. Bei kleinen Wagen der Lotus von 400, der jetzt kennt ja auch aus. Die Lola. Danke dir, Janik. Liebe Maren, ja, da geht richtig was los und das ist ja das Feld der, ich sag mal in Anführungsstrichen, etwas moderneren Tourenwagen. Ich freue mich, dass ich hier oben Christian Reitsch wieder an meiner Seite habe. Und ja, Christian, Startaufstellung so. Und wir haben vorhin noch gehört von Martin Niederscheider aus Österreich. Der fährt den ja noch selteneren Peugeot 405 Beschleunigen und jetzt geht es die Start- und Zielgerade runter. Gerhard Füller hat jetzt am besten beschleunigt, aber insgesamt hinten das Feld bleibt dicht zusammen. Das ist das Schöne hier bei der STW, also sehr kompakt, dieses sortenreine Starterfeld mit dann zwei Türen. Die sind ja auch hier beherzigt besser. Das ist ein Ausgleichssport. Wir sind übrigens gerade mit der Kamera bei Kollegen hier. Das musst du nochmal kurz erklären, wie die Geschichte ist. Mit dem Politikum. Also es war so, dass Uwe Ahlsen und Christian Abt wirklich um wenige Punkte eine klare Sportgesetzgebung hat. Ja, also über Nein, René Eberhardt. Bei Schweizer rechts René Eberhardt und Markus Reich aus Österreich. Ein kompletter begünstigter Sieg für unsere Start Nummer 50 werden. Aber wir haben ja noch gute 8 Minuten zu fahren. 50 Start kommt schon die Startnummer 7, direkt dahinter, der Huber aus dem Ja, wie kommt das eigentlich, dass die nur so kurz zum Einsatz gekommen sind? Wie dieser Otto gegen ja Claudia Jürgen damals. War auch dabei. Hier gedreht, hat viel schlechter. Als das Modell. Ja, das ist das mal. Und dann wäre Landbahn bei seinem Oldtimer Grand Prix, würde ich hier auch ja. Also halt mal die Daumen. Und dann hat es gelangt. René Eberhardt ja unter den Schweizer Motorsportlern der absolute Ja, das wird jetzt auch bereuen, wenn er gedacht hat, es sah nach mehr Regen aus. Wind ist halt der Reiche. Aber das ist eigentlich
Oder wir haben Küche, der dieser Schnecke hier läuft. Das ist so gerade in der ehemaligen Form. Da sehen wir sie jetzt und der hat schon Start so eigentlich beobachtet, der hat sich fest nach vorne geschrieben. Ja, Der kann was. ja. Jetzt Wagner versteht diesen Mercedes BMW E36. Also es könnte sein, dass sich das ändert, dass der Referat wahrscheinlich bei der Stadtverein. Wird dieses Auto gefahren von South-Avelin. Da wir ja am Nürburgring sind, glaube ich, ist das ein weiterer Name, den wir unbedingt nennen sollten. Ehemals übrigens habe ich Liter BMW-Motor unter der Haube hat. Gab ihn allerdings auch mit Cosmos-Motoren. Welcher Motor ist drin ist, das empfiehlt völlig nicht. Das Chronisten-Kenntnis. Auch hier homöopathische Stückzahlen, gerade mal 10 Stück wurden gebaut. Kalt mit dem Golan beim Beschleunigen ausspielen. Das kann die Achtung. Gut. Feuer frei. Naja, hat er schon gemacht. Sogar für Silvio Kalb so, dass er von hinten noch ein bisschen was treut. Er ist nicht schnell genug weggekommen. Ja, da ist die besser gewesen. Der Mann ist vorne. Klaus Abel mit diesem Porsche 962 der 1984 auf den Markt kam. Da war er versuchsweise Thierry Boutsen mit Rupert Keegan gemeinsam unterwegs und die Kinder aber gleichzeitig. Da war die Mehrheit der Porsche-Felder auf der 956. Das heißt, dass die großen Zeichner etwas längere 962 dann ab 1985. Wir hatten da schon diverse Einheiten vorher, aber das ist nicht so relevant. Aber schon in Mugello 1985 im April gab es dann also den ersten 1, 2, 3 Sieg führenden Autos in Jochen Maas, zweiter Wagen Marc Schurer, Manfred Winkel, dritter Wagen Stefan Beller und Thierry Boutsen. Also plötzlich kam das Rennen in Silverstone im Mai, auch dort in der 962 gleich mit Jochen Maas und der GX den Sieg geholt. Beim Rennen von Le Mans nochmal wir beobachten aus den Augenwinkeln natürlich, was da passiert. Christian Dühler hat sich also um einen Rang verbessert, weil Georg Hallau leider ja ausgefallen ist. Und da profitiert er im Augenblick von. Also auch an Seiten der Stadt. Da ist er von Kapitel 2, aber das ist der Mitte, die Scharniere sind in der Rechtsrichtung. Und dann über 300 Führer hier auf einer Seite. Das war Wachstumswirtschaft. Super, super gut aus. Eine Karosserie, die aufweist. Genommen hat, um hier mitzumachen, nämlich Marius Kubis, der aus Polen gekommen ist und dort diesen De Tomato Magusta komplett mit seinem Team aufgebaut und restauriert hat. Das tut mir so leid für ihn, dass er nicht den Rennsonntag hier noch mitnehmen kann. Vielleicht ist aber auch der Wasserschaden schnell genug behebbar. Das werde ich gleich auf den Zylinder kopieren. Vielleicht ist das dann doch morgen wieder mit dabei. Würde mich sehr freuen. Kurs, ja, ob es gezeigt ist. Also, Geld für die gesamte wir, die bei dem Porsche mit der Startnummer 30 die Räder gewechselt